So, der Muli braucht dich nicht mehr. Mit dem Rängenschirm da, da kann ich doch ein Rängwasser auffangen. Oder ich tut da ummodeln, als Schleppnetz zum Fisch fangen. Oder ich baue mir endlich ein gescheiter Antenner. Ja, da habe ich endlich einen richtig guten Empfang. Jawohl. Willst du denn, du Saukribbel nicht aufgehen? Muss ich mich schon wieder ärgern? Mit mir ist voll nicht zerspaßend. Ich kaufe ein saumäßig Kranty, Wann, Granatenkranty, Kriegeingifte, Weißglody, Wildsaumudi, Muti wenn ich war. Dann kriege ich an, heizt mir ein Kampfschwer. Ja, aber ich fuchsteif ins Wild. Da bin ich ein tollwürdiges Viech. Wer mir noch unter dir ankommt, der hat seinen letzten Schied gebrunzt. Ja, geh nachher. Hier haue ich jetzt ein paar aufs Dach auf, dass noch mal was, was vorne und hinten ist. Mich so zer... Alter, so gehst du her. Ja, mich... So, geh ich angenommenst! Du siegst so schnell keinen Ring mehr! Das Gute hast! Dir helfen wir doch mit deinem Stasi, du! Sau-Niegel, du Bassi! So, das hat jetzt rausgemisst. Jetzt geht's mir besser.